Wenn ich noch weiter reinkomme. Wir sagen, nachher können wir dann die Masken abziehen, oder? Jetzt schon. Nope. Und ich muss natürlich warten, bis er mir die Türen aufmacht. Well, seems to be quiet. Dann geh rein. Guys, a flock of birds came to see us. Artyom, Danil, quickly! Los, ja, er wird eh gepackt. Komm, Arschloch. Gut. Hat's noch geschafft, wie ich geschossen habe. Is locked. Try to find a way to open it. We can't hold them long. Was muss ich machen? What the hell are they after? A snack. That means us. Was muss ich machen? Sorry, geschwind, ich muss erst schauen. Ah, shit. Ich muss einfach einen Weg finden, dass sie können rennen wahrscheinlich. Nein. Wichser. Ist das? Sieht böse aus. Ich hasse die grusigen Scheiße. Ah, shit. Ja, guys. Ich kann's euch. Passball. Oh shit. Oh shit. Guys. Alles okay. Ich habe ein bisschen Munition gefunden. Ups, mehr noch nicht. Aber ich bin auf dem richtigen Weg gewesen. Ja. Weiter geht's nicht auf. Hallo, komm ich nicht durch? Ich kann vorher können aufmachen. Ah! Idiota. Kannst du bitte aufmachen? Don't go anywhere. We'll come for you on our way back. Was? It's joke. Danke sehr. Any longer, and those beasts would have ripped us apart. Good work, Artyom. Ja, schon recht. Okay. Wir sind drinnen. Ich höre sie schnaufen. Jetzt müssen wir noch. Können sie es aufbrechen? Ich weiss es nie. Hey, did anyone fart? Who cares? In the gas mask, we won't smell it anyway. Mögis. Los. Artyom, check rooms on the sides. Maybe you can see how to open it. We're doing well. Well, well. Neurons and synapses. Motoric system. Ja, aber das letzte Mal habe ich von irgendwo reingeschossen halt. Eben. Roadside picnic. Huh. Something familiar. Ja, wo muss ich denn durch? Da rein. Gibt's da irgendetwas zum drauf Schiessen? Ich sehe nicht. Ah. Good to know. Ah, aber ich weiss, dass es da Viecher hat. Das ist uncool. Okay, den kann ich noch nicht aufmachen. Es wird langsam kalt, sehr, sehr kalt. Eiskalt. Ah. Frischer Filter hilft. In dem Fall war es nur angelaufen gewesen. Wow! Ich hab gedacht, das blinkt doch. Nice. Nice. Danila, let's go. Haben wir jetzt gleichzeitig nice gesagt? Du bist cool. Los, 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 los. Machen die Türen auf, Bastards. Jetzt kommt ein Flügel rein. Ich kann nur von da hinten reinkommen. Ёлки-палки, will it ever end? Oh, sorry, ich bin das Mikrofon gekommen. My, oh my. Yep. You've probably read about it in books of the saints. Must have been beautiful once. Librarian! Bibliothekar, was? Oh fuck. Wir haben jetzt sauber geschlagen. Daniela? Okay, he's still alive. Artyom, I must take him to Polis. You'll have to find the map yourself. Here are the floor plans. The entrance to the military archive is somewhere on the first floor of the library. The door the librarian went through leads there. There's not much time. One's coming. Go now, and remember what I told you about the beast, okay? I'll try Okay. to come back as soon as possible. Go. Was hast du mir gesagt über Biester? Ich nehme lieber wieder die. Die ist zwar jetzt cool gewesen für das Weile, aber ich nehme lieber wieder die. Bäh. Die Schlange. Die Üble. Kannst du bitte die Türen aufmachen, Artyom? Ah, Artyom kann nur auf die Türen schiessen, das ist gut zu wissen. Ah, sinnlos Munitionsverschwendung. I was alone again, and soon I would look into the eyes of fear, literally. Okay. Ja, das geht ja noch. Was? Ich hab gedacht, das sind normale. Okay. Was sind das? Ah. Das waren die Bibliothekare gewesen. Right. Neue Gegner sind immer spannend. Aber ich mag mich daran erinnern, dass ich irgendwo gehört habe, sie sind huere übel. Aber das werden wir noch früh genug herausfinden, würde ich sagen. Holy. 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 Holy moly. Geh weg von mir. Wie viel brauchen die? Er lebt immer noch. Oh, der kann gumpen. Oh, der kann gumpen. Oh, der kann gumpen. Oh, den habe ich nicht getroffen. Oh, den habe ich nicht getroffen. Oh, den habe ich nicht getroffen. Oh, ich brauche Heilung. Oh, ich brauche Heilung. Ist er tot? Ah. Crazy. Okay. Ja, sie sind übel. Ich muss sagen, am nächsten schleiche ich vorbei, oder ich probiere es zumindest. Weil so viel Munition habe ich nie. Muss da echt drauf schiessen. Ich hab gehofft, ich hab mich nicht gesehen. Lad nach, Bastardo. Oh, da ist er schon. Damn, sind die schnell. Oh, nicht getroffen. Oh. Oh. So. Ey, da ist er schon. Es ist so schlimm, die Bibliotheken. Ah, es ist weniger schlimm, als ich zwar im Moment gedacht habe, aber die Anspannung pur. Sie ist er tot. Komm die. Ja, da ist er. Wie viel? 6 Minuten. Nein, ich gehe noch mal alleine. Wieder dort oben. Komm ich echt vorbei? Okay. Ah! Und zurück ins Säulenraum, zurück ins Säulenraum. Nein! Was? Nein! Nein, ich sitze fest mit dem Bastard drin. Oh, die sind zu gross, um da durchzukommen. Ist echt die besser gegen die? Ich mal die. Die ist noch so komisch zum Nachladen. Zuerst nur eine, dann noch die zweite und jetzt dann einfach 3 bis 5. Nein! Was muss ich E? E drücken. Schiessen, schiessen, schiessen. Messer, Messer. Ah, bist du grusig. God damn it. Sieht besser aus. Wieso willst du mich füre locken? Nein, das ist eine Falle. C. Ich will denen nicht zu nahe kommen, ich sag's euch. Oh shit. Ah, da bin ich wieder zurück. Okay, er muss da oben sein. Drecksbibliothekar, ey. Es war so gemütlich gewesen, noch mit der Ratte. Bin ich fast runtergefallen. Lad nach, lad nach, was da? Lad richtig nach, nicht nur eine, zwei. Ja, jetzt bist du beim Dreier, sehr schön. Lad mal richtig nach. Lad gerade richtig nach. Drei Schüsse kommen schnell, die anderen zwei muss er irgendwie wieder nachladen. Aber ich lade lieber gerade richtig nochmal drei schnell nach. So. Ah! Lad na, nein, runtergehen, nein, runtergehen. Uncool, uncool, uncool. Nein, der Säulenraum. Ah. Nein, jetzt hat er mich. Nein, hast du mich nicht. Ah. Nein, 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 er lebt noch. Nein, er lebt noch. Ah. Ich würde lieber gerne wieder durch die Löcher ruhen. Dort war besser gewesen. Angenehmer. Ah. Wo ist zu den Löchern gegangen? Ah, fuck. Ja, richtig. Lad nach. Ah. Lad nach, habe ich gesagt. Nicht auf die Uhr schauen. Oh. Lad nach. Richtig. Oh. God damn it. Hä? Er ist gar nicht mehr hinter mir. Oh, ich komme mir vor wie ein Cartoon. Ey. Oh, nur noch zwei Schüsse. Eins, zwei, drei. Mal, er ist gestorben. Ah, noch etwa 3 Minuten. Wo muss ich durch? Ah. Ah! Das war eh ein Verletzter gewesen, der ist 100 Pro nicht wegen zwei Schüssen ins Köpfchen gestorben. Ah, siehst du. Kommst du nochmal? Bist du grusig? Das Mami war noch grusiger gewesen. Ja. Komm, komm, komm. Leck, bist du ein grusiger Keib. Ich habe ein paar mehr Löcher zum Schnaufen gegeben. Ich hoffe, du kommst ein bisschen gesündere Farbe über. Nicht so grau-blau. Mann, das sind Munitionfresser, ey. Aber ich muss es doch vernichten, weil sonst jagen sie mich die ganze Zeit. Shit, wie sicher gehe aber. Ah, ganz sicher. Wow. Alright, ich brauche sowieso mal eine Pause, Leute.